Es war eine liebe Zeit, die gute alte Zeit vor Anno 14. In Bayern gleich gar. Damals hat noch seine königliche Hoheit der Herr Prinzregent regiert. Ein kunstsinniger Monarch, denn der König war schwermütig. Das Bier war noch dunkel und die Menschen waren typisch. Die Burschen schneidig, die Dirndl sittsam und die Honoratioren ein bisschen vornehm und ein bisschen leger. Es war halt noch vieles in Ordnung damals. Denn für Ordnung und Ruhe sorgte die Gendarmerie und für die Gerechtigkeit das königliche Amtsgericht. Die Justitia beschäftigt sich heute mit einem merkwürdigen Original. Ein etwas dekutanter Fall. Wer einen empfindlichen Magen hat, der gehe heute lieber nicht ins Geisbacher Gericht. Und wer da gerade isst, der lege für einen Augenblick den Löffel weg. So, jetzt bitte allmählich zum Schluss kommen mit Unterhaltung im Zuschauerraum. Sie wohnen im Armenhaus, fallen dem Magistrat zur Last, haben Ihr spärlich ererbtes Vermögen schon vor 40 Jahren total vertrunken und vertan, verfügen über keinerlei Einkünfte. Ja, sagen Sie mal, warum arbeiten Sie denn nicht? Sie sind doch noch erstaunlich gut beieinander für Ihre 70 Jahre. 68. Aber durch und durch krank und schwer leidend an einer Magenerweiterung. Magenerweiterung. Ein stadtbekannter Vielfraß sind Sie. Mich plagt andauernd der Hunger, Herr Präsident. Wer nicht arbeitet, soll auch nicht essen, sagt ein Sprichwort. Halten Sie Gnaden, Herr Präsident, ich arbeite Tag und Nacht. Ich bin der letzte Bettbruder von Geisbach. Ja, darauf habe ich gewartet. So, jetzt geht's mir vor allen Dingen einmal ein bisschen auf Distanz, gell? Betbruder, das ist keine Profession. Ein ganz windiger Schmarotzer sind Sie. Und jeder gewöhnliche Bettler ist im Vergleich zu Ihnen ein Ehrenmann. Herr Präsident, Sie tun mir Unrecht. Mich plagt der Hunger. Ich kann allerlei essen. 28 Knackwürst, 12 Semmel, 16 halbe Bier und eine ganze Gans habe ich schon verdruckt. Wenn es mir jemand zahlt hat. Ja, und weil Ihnen niemand eine solche Zeche bezahlt, werden Sie immer wieder straffällig und machen diese ganz unappetitlichen Sachen da. Honorigen Leuten ins Essen spucken. Pfui Teufel, schämen Sie sich denn gar nicht? Halten zu Gnaden, Herr Präsident, sowas mache ich nicht. Ich bin besser wie mein Ruf. Ich bin ein rechtschaffener Bettbruder und ich bett fein viel. Oft gleich 46 Rosengrenzen in einem Tag. Jetzt hören Sie mal bloß mit dieser Bettbruderei auf. Das ist eine ganz faule Ausrede. Das zieht bei mir nicht, mein Lieber. Ich kenne Sie, Haberer. Und es ist mir auch bekannt, dass es diesen Beruf seit mindestens 30 Jahren in Geisbach nimmer gibt. Wir schreiben das Jahr 1912 und leben im 20. Jahrhundert. Selbst die kirchlichen Instanzen haben die bezahlten Betbrüder längst abgeschafft. Das ist mir gleich. Haberer, ich bin der Letzte und ich halt aus. Wenn ein Bürger stirbt in der Stadt, braucht er ums Gebet nicht Angst haben. Ich bete für jeden täglich einen Rosenkranz übers offene Grab. Und machen Sie Ihnen keine Sorgen einmal um eine ewige Ruhe, Herr Präsident. Für einen bete ich 3 Jahre lang übers offene Grab. Haben Sie mich denn nicht verstanden, Haberer? Ich verbitte mir diesen Krampf da, gell? Und jetzt stecken Sie endlich einmal Ihren Rosenkranz weg. Ich mag diese Spielerei mit religiösen Dingen nicht. Und dann legen Sie halt endlich ein Geständnis ab, Haberer. So billig kommen Sie mir allerdings diesmal nicht davon. Denn was Sie sich da geleistet haben, das stinkt zum Himmel. Aber ein volles, reumütiges Geständnis kann sich strafmildernd auswirken. Herr Amtsgerichtsrat, ich verlange eine strenge exemplarische Bestrafung. Für so einen Schmutzfink gibt's keine Umstände. Schon im Namen meiner Gnädigen, die wo heute noch eine Magenverstimmung hat und direkt abgemagert ist. Wir sind angesehene Bürger. Später, Herr Kläger, später. So, und Haberer, jetzt gestehen Sie endlich. Ja. Haben Sie sich diesen Herrschaften gegenüber diese unglaubliche Ferkelei geleistet und haben Ihnen damit den Appetit verdorben? Appetit verdorben? Total ruiniert hat er ihn. Ja, nur noch einen kleinen Augenblick. Ja oder nein, Haberer? Nein, Menschen einen Appetit nehmen, das brächte ich nicht fertig. Ich habe selber allerweil einen Appetit. Gut, Ruhe. Sie leugnen, aber jetzt rechnen Sie nicht mehr auf meine Milde, gell?
Das macht nichts. Haberer, Sie können Ihnen trotzdem auf mein Gebet verlassen. 3 Jahre lang grinsen Rosenkranz. Setzen. Wenn Sie wollen, um ein Fünferl. Jetzt halten Sie endlich den Mund. Setzen! So, schreiten wir zur Beweisaufnahme. Herr Kläger, bitte schildern Sie den Fall. Ja. Herr Amtsgerichtsrat, wie Sie wissen, habe ich draußen in Kirchzell mein Fischwasser. Ja, ich weiß. Und da heuer so ein schöner Sommer gewesen ist, haben wir uns gesagt, was soll meine Frau dauernd in der heißen Stadt sitzen, soll sie mal mitkommen. Bleiben wir 14 Tage in der Sommerfrisch. Ja, beim Wirt in Kirchzell, da kann man ja nicht wohnen, also haben wir uns in der Post einquartiert. Ja, nicht ganz so ausführlich, Herr Daimer. Kommen Sie bitte zum Wesentlichen. Ja, auf die Nacht, da haben wir also jeden Tag miteinander gut gegessen. Gell, Soffel? Ja, Herzig. Überall war's gut. Wir waren zufrieden mit der Bedienung. Bis die letzten Tag dieser Kerl da auftaucht ist. Sie meinen den Angeklagten? Ja, so ein Saubär. Ja, ich hätte ihn ja gar nicht angezeigt, wenn meiner Frau Gemahlin nicht gar so schlecht worden wäre. Aber sie musste sich ja direkt in ärztliche Behandlung begeben. Ach. Bitte, hier ist ein Attest und da ist auch noch ein Zeugnis. Die arme Frau, die bringt ja heute noch keinen Bissen herunter. Mir geht's gar nicht gut. Der Arzt sagt, es kann noch Wochen dauern, bis sich mein Magen wieder erholt hat. Ja, ich darf Ihnen mein Mitgefühl ausdrücken, gnädige Frau. Ich wünsche Ihnen recht baldige und vollständige Genesung. Ich danke Ihnen vielmals, Herr Amtsgerichtsrat. Ja, also das Ereignis ist passiert im Postbräu am Jakobitag. Wir waren recht lustig miteinander, gell, Sofferl? Ja, Herzig. Ja, und haben uns eine Schweinshaxen bestellt. Ja, also die ist kommen, ein Mordstrum, resch, saftig und appetitlich. Man hat seine Freude dran haben können. Da kommt dieser ekelhafte Mensch an unseren Tisch. Wir waren gerade beim Tranchieren. Ja, mir war der Mensch schon von Anfang an zuwider. Ja, wir machen uns also über die Haxen her. Da kommt der Mensch an unseren Tisch, setzt sich einfach hin und wünscht einen guten Appetit. Jesus, ist das eine schöne Portion, sagt er. Und zeigt mit seinen Schnupftabakfinger auf unseren Teller. Ja. Auf der anderen Hand aber, da hat er eine Prise Tabak. Ich schrei der Kellnerin, die reagiert aber nicht gleich. Aber es war eh schon zu spät. Er schnupft und fängt auch gleich drauf zum Niersen an, wie ein ägyptisches Nilpferd. Ja, und das alles auf unsere schöne Haxen, dass der Schmalzler droben gelegen ist wie ein Pixelpfeffer. Es war entsetzlich, wo es so viele Bakterien gibt. Aber das Schlimmste war, der Mensch wollte seinen Fehler wieder gut machen und hat dann mit einem Schneuzdüchel die Schweinshaxen abgewischt. Das war grauenhaft. Ich habe sofort hinaus müssen. Ja. Wir sind alle zwei hungrig ins Bett gegangen. Ja, das lässt sich denken, ja. Schweinshaxen, das war immer unsere Lieblingsspeis. Gell, Sofferl? Ja, Herzig. Ja, jetzt können wir überhaupt keine mehr sehen. Für Teufel. Degutant. Danke, Herr Kläger. Bitte sehr. Na, Angeklagter, kapitulieren Sie. Das Leugnen hat gar keinen Zweck. Ich leugne es nicht, Herr Präsident. Sowas kann jeden starken Schnupfen einmal passieren. Das ist die Natur. Na, Schmarrn. Wenn Sie Schnupfen nicht vertragen, beziehungsweise wenn Sie es nicht können, dann lassen Sie es halt bleiben. Ein Schmeizler gebe ich nicht auf. Und niesen muss der Mensch einmal dürfen. Da dagegen gibt's keinen Paragraphen. Das war Absicht. Das war eine ausgemachte Boshaftigkeit. Gell, Sofferl? Ja, Herzig. Wie wir nämlich den Teller weggeschoben haben, da hat er gesagt, Jesus, na Herr Deiner, das Haxel schmeckt Ihnen nicht. Na, dann erlauben Sie, dann es is. Ja. Und hat sie drüber hergemacht mit dem größten Appetit. Ja. Ja, no, ich kann doch das drum Schweinshaxen nicht kalt werden lassen. Aber jetzt reicht's. Geben Sie es halt zu, Sie haben diese Ferkelei mit voller Absicht gemacht. Gell? Sie sind halt wieder einmal von Ihrer Gefräßigkeit überfallen worden und haben Sie Ihren alten, bewährten Trick angewendet. Ja? Nein, ich hab's nicht mit Fleiß getan. Das war die Natur. Ich hab niesen müssen. Lügen's mich doch nicht so dumm an. Außerdem hätten Sie den Gasthof der Post gar nicht betreten dürfen. Sie haben ein Hausverbot. In der Post da? Ja, da vor allem. Für Sie sind derzeit noch 4 Wirtschaften gesperrt. Die Fäustelbrauerei zur Post, der Gankerlwirt, der Grüne Baum und der Knödelwirt. Und alles wegen dieser gleichen Ferkeleien da. Ja, das muss ich vergessen haben. Hat mir aber niemanden ausverwiesen. Im Gegenteil, der Franziska ist recht freundlich gewesen zu mir. Vielleicht irren Sie Ihnen, Herr Präsident? Nein, ich irre mich nicht. Wachtmeister, rufen Sie mir die Zeugin Neudecker herein. Neudecker Franziska, jawohl.
Ja. Was nützt der Wirtshausverbot, wenn es nicht eingehalten wird? Man kann sich seiner Tabatiere auch auf eine durchaus anständige und appetitliche Weise bedienen. Komm, Soferl, reiß dich zusammen. Schau mich an. Ich bin kein Schnupfer. Wenn sie wenigstens eine Schönheit wäre. Aber was ist denn dran an dem Weibsbild? Ja, gar nichts. Da kann's ja uns einer direkt was einbieten, wenn man die anschaut. No, meine Damen, nur nicht eifersüchtig werden. Sie ist immerhin eine Dame der Gesellschaft. Ich kenne den Typ. Ich habe beim Leibregiment gedient. Eine zusammengezupfte, ausgestopfte Mistamsel ist sie. Ja, und ein ganz raffiniertes Weibsbild dazu. Ja. Alles samt hat euch einen Kopf vertraut. Sie ist eine flotte Münchnerin. Ist eine ganz andere Kategorie. Weil sie von München kommt, meint sie Wunder, wie sie tragen kann bei uns. Ja, und die kreislichen Hirten dazu. Sowas soll elegant sein. Tu dich nicht aufregen, Weibe. In der Residenzstadt, da gibt's allerhand Sachen, die wir nicht haben. Ja, sei doch du, Stadt. Du hast ja auch deine Aufwartung gemacht und hast das recht freundlich kennen mit ihr, gell? Die Zeugin Neudecker Franziska. Komm mal, wir sind dran. Könnt ihr glatt ins Gesicht springen, diesem Luder, diesem Kreislichen? Viel kann ihm nicht passieren, Herr Max. Eine Lapperli, wird er sagen, der Herr Rat. Eine Lapperli. Und wenn ihr ihn einsperren lasst, nachher übernehmen wir zwei die Bettbrüderei. Du, das ist für ein gutes Geschäft. Der Maxi hat immer ein Biergeld. Nee, ich weiß nicht, ich kann mit den vielen Betten nichts machen. Ich mag schon beten, gell, aber nicht so viel und allebei für andere Leute. Ja, miteinander, Kamerad. Miteinander werden wir schon der Backer. Nein, das Betten und Singen, lasst sie nicht zwingen. Ich hab die Herren, die bei uns Wirtshausverbot haben, alle an der Tafel stehen, hinten bei der Schenk. So, ja, da muss doch dann der Haber auch draufstehen, und zwar ganz oben. Es tut mir leid, Herr Rat, aber er steht nicht droben. Vielleicht hat man ihn versehentlich abgewischt. Versehentlich. Ruhe bitte, eine Schlamperei ist das. Dann sind doch eigentlich Sie schuld, wenn sowas in der Gaststube passieren kann, Franziska. Hätten's doch den Kerl wenigstens nicht an den Tisch der Herrschaften hinsitzen lassen. Mein Gott, Herr Rat, ich kann doch die Gäste nicht anbinden. Und so schlimm ist der fromme Haberer auch wieder nicht. Also haben Sie mal fein Kenner, Sie können doch so einen Schmutzfink nicht nur in Schutz nehmen. Und überhaupt, bevor die ganze Sauerei passiert ist, da hat sie meiner Gnädigen eine Hirnsuppen auf ihr neues grünseidenes Gewand geschickt. Ja, Fräulein. Ich kann das Kleid glatt meiner Zofe schenken. Ich habe mich entschuldigt. Sowas kann passieren. Oh nein, normalerweise nicht, gell? Aber jetzt zur Sache, Freundzeugin. Hat Ihrer Meinung nach der Angeklagte mit Bedacht und voller Absicht auf die Schweinshaxe genießt? Das weißt doch ich nicht, wie der Haberer niest. Sie. Sowas überkommt einen halt. Das ist die Natur. Himmel, Donnerwetter noch einmal! Wenn jetzt nicht sofort Ruhe wird im Saal, dann verlassen sämtliche Nieser und Pruster und Lacher den Saal! Donnerwetter noch einmal! Machen's mir doch nichts vor, Franziska. Sie kennen doch ein paar Dutzend Schnupfer. Hören Sie die niesen, nein? Wissen Sie denn nicht, dass ein geübter Schnupfer nicht niesen muss, wenn er nicht will? Nein, der Angeklagte hat das mit voller, bewusster, betrügerischer Absicht gemacht, um an den Braten heranzukommen. Sie kennen ihn doch. Freilich kennen. Na also, auf die Schweinshaxen war raus. Das bestreite ich ja gar nicht. Sowas tut der Haberer öfters, das wissen wir doch. Sowas hat er schon in jedem Wirtshaus gemacht. Na, Prost zur Mahlzeit. Vielen Dank, Freundzeugin. Franziska, tauch mich nicht ein. Sag die Wahrheit. Halten Sie den Mund, Angeklagter. Ich mein, er tut's ja nur, wenn ihn hungert, gell? Und da auch nur bei den Fremden. Einem Einheimischen hat er noch nie ans Essen genießt. Ah, das ist ja interessant. So, diese Bemerkung gibt den Ausschlag. Bitte nehmen Sie inzwischen Platz, Freundzeugin. Die Beweisaufnahme ist geschlossen. Im Namen seiner Majestät des Königs bzw. seiner königlichen Hoheit des Herrn Prinzregenten Luitpold ergeht folgendes Urteil. Der Angeklagte Maximilian Haberer, wie lange soll ich denn noch warten, bis aufstehen? Ja. Wird wegen groben Unfugs, Sachbeschädigung und tätlicher Beleidigung mit 4 Wochen Gefängnis bestraft. Aber, Herr Präsident... Er trägt die Kosten des Verfahrens. Ich hab doch kein Geld. Das macht nichts, das werden Sie abarbeiten. Wie, das werden wir noch sehen. Das Wirtshausverbot bleibt bestehen. Herr Präsident, ich leg Berufung ein. Ich kann meine Unschuld beweisen. Wie heißt das? Ich hab nämlich im Auftrag genossen. Ich höre wohl nicht recht. Ich bin dafür gezahlt worden. Die Ziska hat mir dafür einen Taler gegeben. Das wird ja immer besser. Was? Einen Taler haben Sie ihm gegeben? Das ist ja eine saubere Gastlichkeit. Ja, aber ich hab mir schon so etwas gedacht. Fräulein Ziska, sieht das ist ein bisschen viel, gell?
Jetzt komme ich auf Ihre vorige Bemerkung zurück. Bei Einheimischen hat er das noch nie gemacht, nur den Fremden hat er ins Essen genießt. Sehr aufschlussreich. Gehört das bei Ihnen auch zur Fremdenwerbung? Hä? Wenn das die Frau Ökonomierat erfährt, meine Liebe, dann können Sie sich um eine andere Stellung umschauen, gell? Na, das glaube ich weniger, Herr Präsident, weil mir die Frau Ökonomierat Ahrenthaler gegeben hat. Und die Schweinshaxen hat ja sowieso der Herr gezahlt. So? Oh, das muss ich erst rausstellen. Ja, sowas. Wachtmeister, holen Sie mir die Frau Ökonomierat. Die Frau Ökonomierat? Gern. Auf weibliche Gäste lege ich sowieso keinen großen Wert. Da hat man nur Scherereien und verdruss mir die Kellnerinnen. Sollst du privat wohnen oder heimfahren? In meinem Haus will ich dieses eingebildete Frauenzimmer nimmer sehen. Mir gefällt sie. Die Frau hat eine Rasse. Was verstehst denn du von einer Frau? Ein ordinäres Vorstadtmensch ist. Und der Herr Daimer, der kann an der Barmer. Und wem der Barmü? Gnädige Frau. Grüß Gott, Herr Wachtmeister. Grüß Gott, Herr Ökonomierat. Wünsche einen guten Appetit. Ja, sitzt sie nieder und greift zu. Bin so frei. Das heißt, eigentlich müsste ich ja die gnädige Frau Ökonomierat in den Zeugenstand führen. Was, mich? Ich hab nichts zu tun mit der Geschichte. Anstiftung zu einem schweren Verbrechen. Frau Ökonomierat, der Max hat geredet. Leider. Das ist uns zuwider genug. Was, der Hadel und der Scheinheilige. Es ist eben nicht so fein gesponnen, es kommt alles an die Sonnen. Respekt? Ich geh nicht rüber. Du musst, wer ein Verbrechen anstiftet, ist gerade so schlimm droh wie der Verbrecher sein. Schlimmer? Da kennen Sie unseren Herrn Rat schlecht. Na, ich geh nicht rüber. Josef, zeig du für mich. Nur so viel Kavalier wirst denn doch schon noch sein, dass der Frau nicht ins Gefängnis kommen lässt. Bitte gern, aber verhindern wird sie das kaum mehr lassen. Also ja, ich hab ihn angestiftet. Ich hab mich in den Gaststuben einlassen und habe ihm einen Taler versprochen, wenn er die Herrschaften ein bisschen anfängt. Ja, und warum? Das begreife ich nicht, wie einem braven, ordentlichen, nicht vorbestraften, gut beleumundeten Mädel sowas einfallen kann. Aber ich hab's nicht allein getan, Herr Richter. Aber irgendwas hat doch geschehen müssen. Dieses Weibsbild hat ja alle Mannsbilder narrisch gemacht. Fräulein Zeugin. Was soll ich getan haben? Das ist doch impertinent. Ich bin hier in der Sommerfrische, ich gehe spazieren, freue mich an der Natur und studiere das Landleben. Gell, Herzi? Ja, so. Studieren! An Herrn Breimeister speziell, an Gendarmeriekommandanten, an Metzgermeister Praxenthaler, an Dampfibeck, an Finanzamtmann, an Tierarzt, ja sogar... Fräulein Zeugin, jetzt reicht's! Ja, sogar unseren Ökonomierat hat sie damisch gemacht. Mein Mo hat's auch verführt. Ruhe, oder ich lass den Saal räumen. Ich könnt noch mehr Namen nennen. Gar nichts nennen's. Den Mund halten Sie jetzt und setzen tun Sie sich. Ich darf mich für die unbesonnenen Äußerungen der Zeugin bei Ihnen entschuldigen, gnädige Frau. Aber bitte. Setzen! Die Welt ist voller Missverständnisse. Der Zeuge, Herr Ökonomierat Josef Häusl, Guts- und Brauereibesitzer da hier. Grüß Gott, Herr Rat. Ja, grüß Gott, Herr Ökonomierat. Habe die Ehre, schöne Frau. Guten Tag. Ich vertrete meine werte Gemahlin. Was ist denn passiert? Hoffentlich nichts Schlimmes, gnädige Frau. Ja, etwas Nichts Schlimmes, bitte kommen Sie doch zu mir her, Herr Ökonomierat. Wie man das nimmt, wenn das nicht schlimm ist, dass honorige Sommergäste in Ihrem renommierten Haus auf das Schwerste belästigt und beleidigt worden sind. Ich habe schon einen Mordskrach geschlagen daheim. Hoffentlich. Ich bin ja ganz konsterniert wegen der Geschichte. Die Herrschaften können versichert sein, die Haxen wird ersetzt. Man hat sie zu Unrecht auf die Rechnung geschrieben. Oh, danke. Das ist nur recht und billig. Ich meine, wir haben anderen Ärger genug gehabt. Gell, Sofort? Ja, Herzi. Naja, der Haberer ist halt ein kleines Schweinderl, aber er kann ja nichts dafür. Vergeht's Gott, Herr Ökonomierat. In Zukunft lassen wir sowas nimmer von die Weiberleid anschaffen. Höchstens nur von ihnen. Was? Ruhe. Was wollen Sie denn damit sagen, Angeklagter? Stehen Sie gefälligst auf? Ja, nein, ich kann das nicht verreden, Herr Präsident. Vielleicht muss ich da wieder einmal niesen beim Schnupfen. Oh nein, ein guter Schnupfer, ich wiederhole das ausdrücklich, muss nicht niesen. Allein schon aus diesem Grunde bleibt es bei dem vorigen Urteil. Die Sitzung ist geschlossen. Geben Sie mir wenigstens Bewährung, Herr Rat. Vielleicht lernen Sie noch besser. Nichts! Oh, Verzeihung. Zum Wohlsein, Herr Präsident. Jetzt ist die Bewährung amtlich.
und vergelt's Gott. Ich bete schon fleißig für ihn. Und für alle meine anderen Wohltäter. So. Das Leben geht weiter, ob Freispruch oder Zuchthaus, auch in der guten alten Zeit. Und auf die Guillotine hat unser alter Herr Rat niemanden geschickt. Dankeschön, Ziska. Hey, Frau, ich freue mich zu sehen, dass es Ihnen wieder schmeckt. Ist der Schock überwunden, war ein bisschen schlimm. Also mit einer Schweinshaxe kann ich mich im Moment noch nicht anfreunden, aber der Käse schmeckt schon wieder sehr gut. Ja, charmant, gnädige Frau. Sowas wie er hat es in Geisbach noch nicht gegeben. Hoffentlich besuchen Sie uns recht bald wieder. Ja, aber gerne. Also hier eine so wahnsinnig schöne Gegend und so wetterfest. Ja. Also Marsch, jetzt geh schon zu. Präsident, Na, der hat hier nichts zu melden. Das ist mein Haus, da bestimme ich. Also jetzt geh schon. So, das sagen immer Fischwasser. Dass Sie nicht belästigt werden, dafür sorge ich dann. Aber, ja, was Freilich, Herr Präsident, Herr Präsident. Ich wollte Ihnen bloß sagen, Herr Präsident, Sie brauchen Ihnen keine Sorgen machen. Sie werden ewige Ruhe, gell? Sorgen Sie für Ordnung. Das ist ja jetzt unerhört. Herr Kommandant, unter Ihren Augen ist was passiert. Das ist ja bloß ein Spaß. Ja, Was manchmal hier vorkommen kann. Wird es hier wohl... Eine liebe Zeit, trotz der Vorkommnisse. Menschlich halt. Und darum kommt es immer wieder zu diesen Szenen im königlich bayerischen Amtsgericht.